Heute wird's romantisch. Ihr wollt noch mehr coole Videos haben? Dann abonniert unseren Kanal und wir versorgen euch regelmäßig mit tollen Inhalten zu den Themen Training, Tipps und noch vielem mehr. Ich bin Christine, ich bin seit fünf Jahren Hundetrainerin, das ist Nacho und wir zeigen euch heute den Eskimukus. Damit du deinem Hund den Eskimukus beibringen kannst, brauchst du nur ein paar Leckerchen und ganz viel Geduld. Als erstes setzt du deinen Hund vor dir hin und nimmst einen Snack in die Hand. Diesen hältst du auch so sichtbar, dass der Hund sich von Anfang an darauf konzentriert und den Blick nicht von dem Leckerchen wegnimmt. Als nächstes gehst du mit deiner Nase in Richtung Nase des Hundes und ziehst dabei das Leckerchen in deine Richtung. Boi! Wenn sich eure Nasen berühren, gibst du ihm das Leckerchen und gibst das Hörzeichen Nase oder Kuss. Damit dein Hund auch lernt, mit der Nase zu deiner Nase zu kommen, bleiben wir jetzt einfach mit dem Kopf in der gleichen Position und ziehen das Leckerchen nur zu unserer Nase hoch. Wenn das alles gut funktioniert, dann sollte euer Hund auf das Hörzeichen Nase euch die Nase entgegenstrecken. Schauen wir mal, wie das funktioniert. Nacho, Nase. Nacho, sitz. Ja, es ist fein, es ist Rolle. Nacho, Nase. Gut. Nase. Fein. Nase. Klasse, toll gemacht. Denkt dran, es kann immer mal wieder passieren, vor allem am Anfang, dass euer Hund dabei über eure Nase oder auch über euer Gesicht leckt. Das waren alle Schritte, damit ihr eurem Hund den Eskimo-Kurs beibringen könnt. Achtet darauf, dass wenn ihr einen größeren Hund habt, ihr euch hinstellt bzw. hinhockt und das Ganze nicht im Sitzen macht. Ansonsten wird er euch sehr wahrscheinlich direkt auf den Schoß springen. Und natürlich, dass ihr genügend Bäckerchen dabei habt. Und wie immer, haltet die Trainingseinheit kurz. Ansonsten wird es zu viel und der Hund wird überfordert. Hast du es schon mal ausprobiert mit deinem Hund? Schreib uns gerne in die Kommentare, was ihr von dem Trick haltet und wie es mit deinem Hund so funktioniert. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Nacho. Kuss. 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 Na fein. Ja, schön. Kuss. Na gut. Kuss. Ja.